Achtung an Gleis 2, Vorsicht bei der Abfahrt. Achtung an Gleis 3, Vorsicht bei der Abfahrt. Achtung an Gleis 3. An Gleis 3 fährt ein Güterzug durch. Vorsicht bitte. Vorsicht! Flanke schließt in 10 Sekunden. Vorsicht! Schranke öffnet. Na Süßer, wie wär's mit uns zwei heute nur für 30 Euro? Vorsicht! Schranke öffnet. Achtung bitte, Vorsicht an Gleis 2, ein Güterzug fährt durch. Vorsicht bitte. Achtung bitte, Vorsicht an Gleis 2, ein Güterzug fährt durch. Vorsicht bitte. Meine Damen und Herren, die eine besondere Durchsage der Besitzer des schwarzen Rucksacks abgestellt am Gleis 7 etwas Gleisabschnitt F möchte sich bitte umgehend bei seinem Gepäck einfinden. Ich wiederhole, der Besitzer des schwarzen Rucksacks abgestellt am Gleis 7 etwas Gleisabschnitt F möchte sich bitte umgehend bei seinem Gepäck einfinden. Vielen Dank.
Achtung, auf Gleis 4 fährt ein Zug ab. Vorsicht bitte an der Bahnsteigkante. Achtung, auf Gleis 1 fährt ein Zug ab. Vorsicht bitte an der Bahnsteigkante. Achtung, eine Suchmeldung. Der kleine Peter hat seine Mama und seinen Papa verloren. Sie möchten sich doch bitte umgehend in Service Point melden. Vorsicht! Schranke öffnen. Vorsicht! Flanke schließt in 10 Sekunden. Vorsicht! Schranke öffnen. Achtung, die Führung endet hier. Bitte finden Sie sich zu einem kleinen Snack an der Theke ein.